Salut Bissoma. Wirtschaften suchen Mitarbeiter. Das Problem trifft auch Häuser, überall in Frankreich und natürlich im Elsass. Es dauert schon ein paar Jahre, seit sich aber seit dem Anfang der Gesundheitskrise verschlimmert und die Patrons haben keine andere Wahl, als sich anpassen. Mit 73 sollte Bernard Scholl seine Retraite genießen können. Er ist aber voll an der Arbeit. Was Schwammelzeit ist, manchmal stehst du wieder in der Küche und ich weiß, dass die ganzen Schwammler im Wald stehen. Da bin ich also ein bisschen nervös. Aber es macht nichts, ich stehe also morgen früh auf und komme ein bisschen später auf die Arbeit. Wenn er wieder ganz schafft, ist es die Familienwirtschaft überleben geht. Dann fehlen mehrere Mitarbeiter. Was wir trotzdem schaffen können, haben wir in unserer alten, in den Personen, die schon bei uns früher geschafft haben wir telefoniert. Die Clarisse und der Jackie, die wohnen gerade nebenan. Am Sonntag habe ich einen Koch, der früher bei uns geschafft hat. Der ist jetzt seit der Retraite. Das ist jetzt in den 6 letzten Monaten, wie wir effektiv mal so in der Klamm stehen. Man kann es auch schon in der Klamm. Wenn wir die Pension nicht haben, können wir es schaffen. Das wir alle. Die Familie Scholl veröffentlicht also immer wieder frische Arbeitsangebote. Das ist Chef de Partie Cuisine, donc in der Küche. Aber ohne Erfolg. Wenn die Wirtschaft wegen Covid zu war, haben die Mitarbeiter ihre Oven und Wurander mit der Familie verbracht. CDR wollen sie anders arbeiten und ihre möglichen Nachfolger auch. Ich habe partout gesehen und er hat einen anderen Post gefunden. Er hat weniger Lohn, aber er hat am Sonntag frei. Andere haben sogar von Beruf gewechselt. In Frankreich haben Hotel-Restaurants im Major fast 10% von ihrem Personal verloren. Das heisst mehr als 230.000 Personen. Für Mitarbeiter Polda oder Anziehen haben die Patrons vor ein paar Tagen einen Aufschlag von durchschnittlich 16% der Löhne versprochen. Sie sichern, dass das eine harte Nuss ist für sie. Normal bezahlen ist etwas Normales, aber nicht immer mehr verlangen. Du kannst nicht mehr geben, wie du kannst. Wir kommen in unserer Krise, wer soll die Zahl zahlen? Die Zahl machen im Restaurant ungefähr 35 bis 45%, in manchen Restaurants sogar 50% von der Masse des Chiffre d'affaires. Stell dir nicht vor, das ist viel. Du musst nur die Ware kaufen, musst auch den Klienten bescheren und musst den Staat bezahlen. Das ist alles Geld, das uns muss. Eben muss es zahlen. Schau immer, der Klient ist am Ende von dieser Kette. Bis jetzt sind die Kunden noch 3. Der Mangel an Personal hat aber schon Konsequenzen für sie. Die Wirtschaft um die Röckel ist jahrelang alle Tage aufgesehen, am 12 und Zowa. Die letzten Wochen hat er aber alles mit zulassen. Er muss sich ständig anpassen. An der kleinen Saal, jetzt im Moment, da wird gemacht. Und der Saal, den wir hinter da haben, der groß, wird viel nur auf die Hälfte benutzt. Wir schaffen jeden Tag noch dem Personal, das wir haben, nicht nur die Leute bestellen. Wir tun so und so viel wir machen und das halten wir. Er sucht 4 Personen für servieren. Aber Mitarbeiter sind fort. Das Planning von der CDR 2000 eingeführt ist, hat nicht gelangt, für sie zurückzuheben. Was ich den Leuten proposiere, ist, dass sie bei uns 3 Tage arbeiten, 2 Tage frei haben. 3 Tage arbeiten, 2 Tage frei. 3 Tage arbeiten, 2 Tage frei. Und wenn du guckst, jeder im Monat hat einmal einen Samstag, Sonntag. Er kann einmal einen Freitag, Samstag haben, er kann einmal einen Sonntag, Montag haben. Aber einen Samstag, Sonntag hat jeder bei uns im Monat. Table 8, 2 ongles d'œuf, 2 frites. Die Lesung ferner ist, dass Junge nicht wieder welche Wirtschaften geschickt waren, gerade dass sie Arbeit haben und dass die, die gerne dort arbeiten, endlich unterstützt waren. Die Zukunft wird schwierig, weil es nicht viele Junge, aber die haben auch nicht viel. Conseil d'orientation haben ein Problem mit dem Patron. Nicht nur bei uns, beim Elektricien, beim Sanitär. Die Jungen, die etwas arbeiten wollen mit der Hand, lohnt sich doch arbeiten. Machen was nach aus dem Placierraum arbeiten, oder morgen, wenn sie aufstehen, aus dem Placierraum. Wenn die Jungen Placierraum arbeiten, wären sie gut. Und wenn sie gut sind, verdienen sie automatisch Geld. Im Elsass sind ungefähr 2500 Arbeitsstellen frei. Die Wirtschaft auf dem Land sucht ein ganz besonderes Lied. Oh, parfait. C'est très bien. Ils ont fait ça bien. Der Arnaud Maisonnas ist begeistert für all die Autos. Er hat sogar schöne Modelle und er ist der Gast von Frau Roderfrisch.
heiße Arno, ich komme von Hipse. Ich bin Chef d'équipe in Dachstein beim Graf, die machen Citernen aus Plastik. Hast du Hobby im Leben? Ja, all die Weihe. Hast du ein paar? Ich habe eine Renault Alpine von 1990 und ich habe eine Diane von 1973. Bist du frech oder frech? Ich bin frech, aber mit einem grossen Herz. Wo hast du Elsassisch gelernt? Ich Hipse bei den Großmädern. Ist es altmodisch oder bombisch? Bombisch. Mit oder ohne? Mit. Mit was? Mit Sonne. Muss immer Sonne sein fürs Leben. Was macht die Klickli? Wenn alles gut läuft. Wie ein Auto? Ja. Schnell oder langsam? Lieber langsam. Dann genießen wir es mehr. Elsass oder Grand Est? Elsass. Was willst du ändern hier bei uns? Hier bei uns weniger Verkehr, wenn wir gegen Strassburg fahren. Morgen Knäpffelsuppe oder kleiner Salat? Morgen Gläpfelsuppe. Auf ihr Anfang eine Fleischwurst. Im Kaffee? Nein, hier nicht. Hast du ein Lieblingswort auf Elsassisch? Astan.